Mein Name ist Sigmar Krause vom Gartenprofi im Besten See. Heute unterhalten wir uns über den dritten Teil, den T200 und den Hunter PGP-04 Ultra und entsprechenden Düsen natürlich dazu. Um es nochmal genau zu erläutern, das sind die Austauschartikel Gardena Hunter oder Hunter Gardena. Links haben wir den Hunter mit den entsprechenden Düsen. Bei Kauf des Hunters-Regners bekommen Sie natürlich eine Vielzahl mehr Regner-Düsen, aber wir vergleichen genau die 4 Düsen, die bei Gardena benutzt werden und die Einstellwerkzeuge und der Haltering, um die Düse auszuwechseln. Rechts haben wir den T200 von der Firma Gardena und die beiden Schraubenzieher. Mehr benötigen Sie nicht, um diese einstellen. Also beide Schraubenzieher zum Einstellen des T200. Also ein leichter Vorteil jetzt für Gardena, weil alle 4 Düsen sind an Bord, die müssen Sie nicht tauschen. Das Werkzeug, handelsübliche Schraubenzieher, hat jeder. Und Hand aufs Herz, das Einstellwerkzeug von Hunter, das suche ich doch öfters mal. Ich habe schon öfters dann nachgekauft, eine ganze Tüte. Ja, die beiden Schraubenzieher finde ich immer. Also leichter Vorteil für Gardena. Als nächstes der direkte Vergleich auf unserer Versuchsstrecke, die 90 Grad Düse und der 200er von Gardena. Sie schauen sich einfach mal das Sprühbild beider an. Der hintere ist wieder der Hunter und vordere ist Gardena. Wir schauen es gleich mal von oben an. Also direkt auf die Regner. Wir ändern jetzt an dieser Stelle die Ansicht, also Draufsicht von oben, beide Regner im Sprühbild als Vergleich. Die Wasserdurchflussmenge vom Gardena wurde hier nicht beschränkt, also auf volle Leistung, sowie beim Hunter auf volle Leistung gelassen. Einen gravierenden Unterschied zwischen den beiden gibt es doch. Der Hunter verbraucht ungefähr in einer Stunde 170 Liter bis 180 Liter, wobei der Gardena auf die doppelte Menge kommt. Beide haben einen Anschlusswert von halb Zoll. Ich habe an dieser Stelle nochmal die Position geändert, haben doch beide mit meinem Designerstuhl ein bisschen viel Musik gemacht. Die Wurfweite beider Regner lag so ungefähr bei 8 Meter hier bei diesem Versuchsaufbau. Beim Gardena sehen Sie die beiden Stellringe, Farbe Orange. Mittels dieser stellen Sie den linken und den rechten Anschlag ein. Ja, die Frage, welchen würde ich empfehlen, ist ja an dieser Stelle nicht so einfach zu erklären. Preislich liegen sie beide ungefähr auf demselben Level. Beide können kaputt gehen. Hunter bekommen Sie 12 Düsen dazu und müssen diese entsprechenden auswählen, was natürlich bei Gardena 4 Stück an der Zahl im Kopf mit eingebaut sind. Zu welchem Typ Sie gehören, müssen Sie selber entscheiden. Einfach und sicher oder präziser. Also Gardena einfach und sicher und Hunter präziser. Ja, einen nicht so unwesentlichen Punkt habe ich noch. Wo bekomme ich die Teile her? Gardena kein Problem. Können Sie Samstagabend noch im Baumarkt gehen, mitnehmen, einschrauben. Da kann der Flieger auch am Montag losgehen. Herr Hunter, ja, das müssen Sie wissen. Kennen Sie jemanden, der mir auf die Schnelle mal einen besorgen kann? Ich sage schon mal Tschüss an dieser Stelle. Vielleicht sieht man sich ja mal im Garten.